안녕하십니까? Guten Tag alle zusammen. 우린 요한복음을 통해서 하나님의 마음의 앞에 세계 속에 점점 깊이 들어가고 있습니다. Durch das Johannesevangelium dringen wir immer tiefer in die Welt des Herzens Gottes 하나님의 ein. 마음 속에 들어가다 보면 우리가 지금 전혀 생각지 못했던 새로운 신비한 세계를 만날 수가 있습니다. Wenn wir in das Herz Gottes hineinsteigen, entdecken wir eine verborgene und mystische Welt. 그러나 만일에 성경은 한쪽 부분만 알면 Kennen wir die Bibel jedoch nur einseitig, 잘 이렇게 완성이 되지 않은 한 부분만 알고 성경을 이해한다면 잘못 이해할 수가 있습니다. und verstehen sie nur unvollständig, kann es schnell zu Missverständnissen führen. 예를 들어서 의인에 대한 이야기를 성경에 찾아보면 Nehmen wir an, man durchsucht die Bibel über die Gerechtigkeit. 로마서 3장 10절은 의인은 없나니 하나도 없으며라고 되어 In 있습니다. Römer Kapitel 3, Vers 10 steht, es ist keiner gerecht, auch nicht einer. 근데 여러분 의인 없는 하나도 없다고 기록되어 있는데 Es heißt also, dass es keinen Gerechten gibt, auch nicht einen. 창세기는 노아는 의인이요라고 이야기를 하고 있습니다. Aber in 1. Mose steht, dass Noah ein gerechter Mann war. 예, 의인이라고 말하고 있어요. Ja, er war ein Gerechter. 그다음에 로마에서는 의인은 믿음으로 말미암아 살리라고 되어 있습니다. Auch im Römerbrief steht, dass der Gerechte durch den Glauben leben wird. 야고보서 5장 16절에 보면은 의인의 강군 역사는 힘이 많다고 되어 있습니다. In Jakobus Kapitel 5, Vers 16 steht, das Gebet eines Gerechten vermag viel, wenn es ernstlich 그러니까 ist. 이제 의인이 없다는 이야기가 있는데 Es heißt also, dass es keinen Gerechten gibt, 의인이란 이야기가 있습니다. aber es tauchen Bibelstellen auf, wo Menschen als Gerechte 그다음에 이제 세 befunden 번째 werden. 더 재미있는 것은 Eine dritte sehr interessante Sache ist, 죄인이 의인이 돼가는 과정이 있는 것입니다. der Prozess, wie ein Sünder zu einem Gerechten wird. 그런데 이제 아주 중요한 것은 뭐냐면 Das Wichtigste ist, 의인은 없다는 이야기를 한 부분만 아는 사람은 Menschen, die die Bibelstelle, es ist keiner gerecht, auch nicht einer, nur kurzsichtig verstehen und dann hören, dass jemand gerecht 죄안 ist, 지은 사람이 다 의인이야, 다 죄인인데 tun dies leichtfertig ab und sagen, es haben alle gesündigt, es gibt eben keinen 그렇게 이제 지나가 Gerechten. 버리고 마는 Sie 거죠. lehnen dies ab, 근데 분명히 의인 없는 하나도 없다고 하는데 obwohl es klar und deutlich heißt, es ist keiner gerecht, auch nicht 성경에 einer. 노아는 의인이라고 되어 있습니다. Steht in der Bibel geschrieben, dass Noah ein gerechter Mann war. 그리고 의인은 믿음으로 말미암아 산다고 되어 Die 있습니다. Bibel sagt auch, dass der Gerechte durch den Glauben leben 의인의 wird, 강군 역사는 힘이 많다고 되어 있습니다. dass das ernstliche Gebet des Gerechten viel vermag. 그러니까 이제 의인 없나니 하나도 없다는 이야기만 들어서 되는 게 아니고 Wir sollten also nicht nur verstehen, es ist keiner gerecht, auch nicht 그러면 einer, 어떤 사람 의인 없나니 하나도 없으면 하고 이제 싸우게 되지요. denn so bricht Zank unter den Leuten aus, es ist keiner 근데 어떤 gerecht, 사람 auch 난 nicht 의인이라고 einer. 말하는 사람이 좀 문제가 되는 Wenn 거예요. dann jemand sagt, ich bin gerecht, wird diese Aussage sehr 첫째 problematisch. 의인 없는 하나도 없다고 되어 있고 Erstens wird festgehalten, dass keiner gerecht ist, auch 두 nicht 번째 einer. 의인이란 이야기가 나오고 의인이 있다는 이야기죠. Zweitens wird jedoch über Menschen gesprochen, die 더 gerecht 중요한 sind. 세 번째 이야기인데 Das Wichtigste ist der dritte 이 Punkt. 세 번째 이야기는 의인이 되는 과정을 이야기하고 있어요. Beim dritten Punkt geht es um den Prozess, wie man gerecht wird. 세 번째 이야기를 알면 Wenn wir den dritten Punkt verstehen, 의인 없나니 하나도 없는 상태에서 dann wird man von dem Zustand, in der 어떻게 keiner 우리가 gerecht 의인이 ist, 되는 auch nicht 과정에서 einer, 의인이 되고 durch einen Prozess vom Sünder zum Gerechten. 그 다음에 이제 의인 속에서 역사하는 힘이 많고 믿음으로 살 그런 역사들이 일어난다는 것입니다. Danach wirken Kräfte, die in den Gerechten entstehen. Das werden wir erfahren 그 können. 성경은 우리 마음하고 하나님 세계가 마음의 세계가 너무 다르기 때문에 Die Welt unseres Herzens ist so anders als die Welt des 이제 Herzens 성경 Gottes. 전체를 통해서 우리 마음의 죄인이 어떻게 의롭게 되고 그 과정을 이야기하고 있는 거죠. Durch die Bibel als ein Ganzes lernen wir den Prozess, wie man vom Sünder zum Gerechten wird. 근데 반대로 의인 없나니 하도 없으면 그 말씀만 아는 사람은 Einige kennen nur das Wort, es ist keine gerecht, auch nicht einer. 의인이라는 사람을 보면 아이고 웃긴데 의인이 어디 있어? Wenn diese jemanden begegnen, der sagt, dass er gerecht sei, antworten sie, nein, das kann nicht sein, denn es gibt keinen Gerechten. Du und gerecht, du bist ein Lügner, warum tust du so, als hättest du noch nie gesündigt? Es gibt Menschen, die solche wiederum als Sekten 근데 성경에 bezeichnen. 분명히 이 세 가지 이야기가 다 있으니까 Aber die Bibel spricht ganz klar über alle drei 이걸 우리가 Punkte. 정확하게 이야기하면 Genauer gesagt,
Es stimmt, dass wir alle Sünder waren. Aber wenn wir den Prozess durchlaufen, über den die Bibel spricht, um gerecht zu werden, dann sind wir gerecht. Hatte Noah denn keine Sünde? Hat Noah keine Fehler gemacht? Noah hat ebenfalls Fehler gemacht. Wie ist Noah jedoch gerecht geworden? Er wurde gerecht durch den Glauben. Er war das nicht von Anfang an. Weil Noah ein Nachkomme von Adam ist, ist er in Sünde geboren. Aber er wurde gerecht. Und wie? Durch den Weg, der in der Bibel beschrieben wird. Wenn wir trotz 10- oder 20-jährigem Glauben noch immer meinen, Sünder zu sein, müssen wir unseren Glauben gründlich überdenken. Wenn wir sagen, dass wir Sünder sind, obwohl Jesus am Kreuz gestorben ist das Kreuz selbst bedeutungslos. Dies bedeutet schließlich nichts anderes, als dass er am Kreuz gescheitert ist. Es ist klar, dass wir alle Sünder sind. Um uns von der Sünde zu erlösen, trug Jesus das Kreuz und starb. Als Jesus am Kreuz starb, empfing er die Strafe und bezahlte für alle unsere Sünden. Deshalb sind wir keine Sünder mehr und sind gewiss gerechtfertigt geworden. Aber Menschen, die nur diesen einen Vers, es ist keine gerecht, auch nicht anerkennen, können die Worte, dass sie gerecht sind, nicht annehmen. Sie sagen, du bist viel zu arrogant. Wie kannst du so stolz sein und behaupten, dass du ein gerechter Mensch bist, obwohl du gesündigt hast? Ja, es stimmt, wir sind Sünder. Aber wie können wir gerecht werden? Genau darüber spricht doch die Bibel. Es ist ein Wort, das viele kennen. Römer Kapitel 3, Vers 23 und Vers 24. Römer 3, Vers 23 sagt uns ganz klar, dass wir Sünder sind. Da steht, denn alle haben gesündigt. Denn alle haben gesündigt und verfehlen die Herrlichkeit, die sie vor Gott haben sollten. Wir haben gesündigt. Das ist, was Vers 23 sagt. Aber Vers 24 sagt was? Da heißt es, gerechtfertigt werden. Wie sind wir gerechtfertigt worden? Durch Christus, der uns alle aus der Sünde erlöst hat. Wenn wir in Römer Kapitel 3 ein wenig weiterlesen, sehen wir, dass Gott gerecht ist und er möchte, dass auch wir gerecht werden. Gott ist heilig und er ist gerecht. Gott ist gerecht. Wir sollten ebenfalls gerecht sein. Aber wir haben Sünden begangen und deshalb sind wir Sünder. Wenn Gott uns Sünder, die wir gesündigt haben, gerecht nennt, dann wäre Gott nicht der gerechte Richter. Wir haben also Sünde begangen, aber Gott hat uns nicht aus dem Nichts gerecht genannt, sondern zunächst hat er alle unsere Sünde auf Jesus übertragen. Und Jesus wurde stellvertretend für unsere Sünden gekreuzigt. Dadurch sind wir gerecht geworden. Nachdem unsere Sünden durch das Blut Jesu reingewaschen worden sind, können wir sagen, dass sie gerecht sind. Denn dann sind wir gewiss gereinigt. Gott ist der gerechte Richter. Würde er uns aber gerecht nennen, obwohl Jesus nicht am Kreuz gestorben ist, könnten wir ihn nicht als einen gerechten Richter bezeichnen, da er einen Sünder als Gerechten bezeichnet. Was wird hierzu im Römerbrief gesagt? Es steht geschrieben, dass Gott gerecht ist und wir, die an Jesus glauben, auch gerecht sein müssen. Solange wir Sünder sind, kann Gott uns nicht gerecht nennen.
Aber nachdem er alle unsere Sünden auf Jesus gelegt hat, wurde Jesus gekreuzigt und erhielt die Strafe für all unsere Sünden. Weil er die Strafe für alle unsere Sünden auf sich genommen hat, hat er uns gerecht gesprochen. Gott ist immer noch gerecht. Würde Gott uns weiterhin als gerecht bezeichnen, obwohl wir in einem sündigen Zustand sind, würde das sogar Gott zum Sünder machen. Aber Gott schickte Jesus, und nachdem Jesus unsere Sünden auf sich genommen hat, ist er am Kreuz gestorben und hat alle unsere Sünden vergeben. Wenn er uns dann gerecht nennt, ist Gott und sind wir gerecht. Bevor Gott uns gerecht nannte, sandte er Jesus auf die Welt. Jesus wurde gekreuzigt und empfing die Strafe für all unsere Sünden. Alle unsere Sünden wurden auf Jesus gelegt. Und Jesus empfing alle unsere Sünden. Deshalb sind alle unsere Sünden so weiß wie Schnee gewaschen worden. Sie sind für immer reingewaschen worden. Wenn Gott uns sieht, nennt er uns gerecht, weil wir gerecht sind. Gott kann uns nicht gerecht nennen, solange wir noch Sünder sind. Aber als wir Sünder waren, starb Jesus am Kreuz für unsere Sünden. Und Jesus nahm alle Strafe auf sich. Weil Jesus die Strafe für alle unsere Sünden empfing, ist es mehr als sicher, dass unsere Sünden weißer als Schnee gereinigt wurden. Deshalb sagt Gott, dass wir gerecht sind. An was wollen wir also glauben? Meine Gedanken zufolge bin ich Sünder, da ich stets sündige. Aber damit Gott uns retten kann, sandte er Jesus. Er legte alle unsere Sünden auf Jesus. Erinnern Sie sich alle an das Wort. In Jesaja Kapitel 53, Vers 6. Wir alle gingen in die Irre wie Schafe, jeder wandte sich auf seinen Weg. Aber der Herr warf unser aller Schuld auf ihn. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Alle unsere Sünden wurden auf Jesus gelegt. Jesus wurde nicht gekreuzigt, weil er gesündigt hat. Jesus ist Gott, er sündigt nie. Aber warum ist Jesus gestorben? Weil er die Strafe für die Sünden, die wir begangen hatten, auf sich nahm. Welcher ist um unsere Sünden willen dahingegeben und um unserer Rechtfertigung willen auferweckt worden. Jesus ist nicht einfach am Kreuz gestorben, sondern hat die Strafe und den Preis für alle unsere Sünden auf sich genommen. Als Jesus gekreuzigt wurde, erhielt er alle Strafe für unsere Sünden. Erstaunlicherweise wurden unsere Sünden so weiß wie Schnee abgewaschen. 1. Mose spricht über den Sündenfall Adams. Bis hin zur Offenbarung wird der Prozess in der Bibel erläutert, wie Jesus auf die Erde kam und für unsere Sünden am Kreuz starb. So ist Jesus für den Sold unserer Sünden gestorben. Deshalb ist das Gericht über unsere Sünden beendet. Jesus besprengte die Hörner des Altars im Himmel mit seinem Blut und er wirkte die ewige Erlösung. Jeder weiß, dass Jesus für unsere Sünden am Kreuz gestorben ist. Alle sagen zwar, dass Jesus für ihre Sünden gestorben ist. Trotzdem sagen viele Menschen, dass sie Sünder seien. Wenn ich ein Sünder bin, heißt das, dass Jesus am Kreuz meine Sünden nicht tilgen konnte. Wie falsch!
Liebe Zuhörer, Jesus wurde gekreuzigt und er versagte nicht. Er hat die Vergebung unserer Sünden perfekt vollendet. Auch wenn Gott uns gerecht nennen will, kann er uns nicht gerecht nennen. Solange unsere Sünden nicht vergeben worden sind, das wäre gelogen. Das würde Gott ungerecht machen. Gott will aber uns gerecht nennen. Aber wir hatten gesündigt. Damit Gott uns gerecht nennen kann, sandte er Jesus in diese Welt. Mit der Kreuzigung nahm er alle Strafe für unsere Sünden auf sich und reinigte sie. Deshalb sagt Gott, dass wir gerecht sind. Ich möchte Ihnen eine Bibelstelle aus dem Römerbrief vorlesen. Römer Kapitel 8. Römer Kapitel 8, Vers 31. Was wollen wir nun hierzu sagen? Ist Gott für uns? Wer kann gegen uns sein? 자기 아들을 아끼지 아니하시고 우리 모든 사람 내어주신 네가 어찌 그 아들을 모든 우리에게 은사 주지 아니하시겠느냐. Er, der sogar seinen eigenen Sohn nicht verschont hat, sondern ihn für uns alle dahingegeben hat, wie sollte er uns mit ihm nicht auch alles schenken? Wer will gegen die Auserwählten Gottes Anklage erheben? Gott ist es doch, der rechtfertigt. Wer will verurteilen? Christus ist es doch, der gestorben ist, ja mehr noch, der auch auferweckt ist, der auch zur Rechten Gottes ist, der auch für uns eintritt. Hier wird es uns deutlich gesagt. Wer will verurteilen? Christus ist es doch, der gestorben ist, ja mehr noch, der auch auferweckt ist, der auch zur Rechten Gottes ist, der auch für uns eintritt. Ja, Jesus wurde für unsere Sünden gekreuzigt. Er hat uns vollkommen von der Sünde befreit. Hier heißt es, wer will gegen die Auserwählten Gottes Anklage erheben, oder? Christus ist es doch, der gestorben ist, ja mehr noch, der auferweckt ist. Und auch Vers 31. Was wollen wir nun hierzu sagen? Ist Gott für uns, wer kann gegen uns sein? Und Vers 33. Wer will gegen die Auserwählten Gottes Anklage erheben? Gott ist es doch, der rechtfertigt. Gott ist derjenige, der sagt, dass wir gerechtfertigt sind. Gott sagt zu Pastor Joseph, du bist gerechtfertigt. Gott sagt zu Pastor Park, du bist gerechtfertigt. Und Gott sagt auch zu ihnen, du bist gerechtfertigt. Gott sagt ihnen, Ältester, du bist gerechtfertigt. Gott sagt ihnen, liebe Diakon, du bist gerechtfertigt. Nicht, weil sie Ältester so gutmütig sind. Nicht, weil sie keinerlei Sünden begangen haben. Sie haben zwar gesündigt, aber Jesus wusch die Sünden am Kreuz weißer als Schnee. Egal wie es in unseren Augen erscheinen mag. In Gottes Augen sind wir geheiligt worden. Gott sagt, dass wir gerecht geworden sind. Gott sagt, wir sind gereinigt worden. Was wir Ihnen zu dieser Stunde sagen möchten, ist Folgendes. Betrachtet man sich die Bibel stellenweise, so scheinen wir Sünder zu sein. Ja, richtig, wir waren Sünder. Wir haben Sünden begangen. Wir waren Sünder. Aber wie konnten wir gerecht werden? Jesus hat den Preis meiner Sünden bezahlt. Liebe Zuhörende, das Kreuz hat nicht versagt. Es hat alle unsere Sünden vollkommen reingewaschen, weißer als Schnee. Amen. Ja, Amen. Jesus ist für unsere Sünden gestorben.
우리의 저주를 대신했기 때문에 Er hat den Fluch auf sich genommen. 예수님 우리 모든 죄가 눈처럼 씻어 깨끗해진 겁니다. Durch das Blut Jesus sind unsere Sünden rein geworden, so weiß wie Schnee. 이게 성경이 이야기하는 겁니다. Das ist es, was die Bibel uns sagt. 만약 예수 십자가에 못 박혀 죽어서 지지 않았더라면 Wenn Jesus nicht am Kreuz gestorben wäre, 무슨 문제가 됩니까? was wäre dann hierbei das 우리가 Problem? 죄인이 된다면 Wenn wir Sünder sind, 예수 십자가에 못 박혀 죽은 아무 의미가 없는 것입니다. bedeutet das, dass der Tod von Jesus am Kreuz nichts 그게 bedeutet. 얼마나 놀라운 사실인지 몰라요. Aber es bleibt eine maßlos erstaunliche 예수 십자가 Tatsache. 실패하지 않았습니다. Jesus ist am Kreuz nicht gescheitert. 잘못하지 않았습니다. Es war kein Fehler. 깨끗하게 씻었습니다. Er hat uns reingewaschen. 완벽하게 Er 씻었습니다. hat uns perfekt gewaschen. 거룩하게 했습니다. Und er hat uns heilig 그러니까 gemacht. 우리는 뭘 믿어야 하냐면 An was sollen wir nun 내가 glauben? 선을 행해서 Weil ich Gutes getan habe, weil ich gerecht gehandelt habe. 의로워지는 것 말고 Diese sind keine Voraussetzungen, dass wir gerecht werden. Nicht meine korrekte und reine 나는 더러운 Lebensführung. 인간인데 Ich bin ein schmutziger Mensch. 예수 그리스도의 피가 나를 깨끗하게 했다. Aber das Blut von Jesus Christus hat mich reingewaschen. 정말 성경이 그걸 이야기하는 것입니다. Darüber spricht doch die Bibel. 그래 우리가 이 일에 무슨 말 하리요? Was wollen wir nun hierzu sagen? 만일 하나님 우리를 위하시면 누가 우리를 대적하리요? Ist Gott für uns, wer kann gegen uns sein? 누가 능히 하나님 택하신 자들을 송사하리요? Wer will gegen die Auserwählten Gottes 자, Anklage 우리를 erheben? 보고 의롭다고 하신 분이 Der uns gerecht gesprochen hat, 그건 재판관이 아닙니다. war nicht irgendein Richter, 대통령이 es war 아니고 nicht irgendein Präsident, es war nicht irgendein Pastor, 하나님이 의롭다 그랬어요. es war Gott, der uns gerecht nannte. 하나님이 의롭다면 Wenn Gott sagt, dass wir gerecht sind, sind wir gerecht. 성경에 말하기를 Das sagt uns die Bibel. 하나님이 택하지 않은 누가 송사하리요? Wer will gegen die Auserwählten Gottes Anklage 의롭다시는 erheben? 하나님이신 누가 정죄하리요? Gott ist es doch, der rechtfertigt. Wer will 왜 verurteilen? 하나님께서는 우리를 깨끗하게 했을 뿐 아니라 Ja, Gott hat uns nicht nur rein gemacht, 우리가 얼마나 놀라웠는지 man kann nur staunen. 하나님이 보실 때 우리는 의롭습니다. In den Augen Gottes sind wir gerecht. 죄를 안 지은 게 아니고 Es ist nicht so, dass wir nicht gesündigt haben. Es ist nicht so, dass wir nichts Böses getan haben. Aber durch das Blut von Jesus Christus sind wir 그 geheiligt worden. 성경에서 죄인이 있고 In der Bibel kommen Sünder vor. 죄인이 있습니다. Es gibt einmal die 의로운 Sünder. 날이 하도 Es 없어요. ist keiner gerecht, auch nicht einer. Es gibt 그 Sünder. 다음에 의인이 있습니다. Dann wiederum gibt es die Gerechten. Noah war ein gerechter Mann, nicht wahr? 의인의 기도는 강군 역사하는 힘이 크니라. Das Gebet eines Gerechten vermag viel. 그 다음에 의인은 믿음으로 말미암아 Der 살리라. Gerechte wird aus Glauben leben. 의인이 있습니다. Hier ist von Gerechten die 죄인이 Rede. 있고 의인이 있는데 Es gibt einmal die Sünder und die 뭐가 Gerechten. 있냐면 Und dann ist da noch was, 죄인이 의인 되는 과정이 있습니다. nämlich der Prozess, wie ein Sünder gerecht wird. 죄인이 의인 되는 과정이 있어요. Der Prozess, wie ein Sünder gerecht wird. 우리가 죄를 안 짓고 착하게 살아서 의인이 되는 게 아니고 Wir werden nicht durch unsere rechtschaffenen Werke gerecht, 예수 그리스도의 피가 sondern das Blut Jesu Christi 우리 죄를 대신했기 때문에 hat unsere Sünden von 우리 uns 형벌을 genommen. 대신 벌 받았기 Er hat anstatt uns die Strafe unserer Sünde auf sich 그래서 geladen. 우리가 의롭다. Deshalb sind wir gerecht. 그래서 우리는 거룩하다는 것이야. Deshalb sind wir heilig. 내가 아무리 죄가 많아도 Egal wie viele Sünden ich habe, 그래서 우리 죄에 대해 십자가에 못 박혀 우리 죄를 씻었으면 wenn Jesus am Kreuz gestorben ist und alle meine Sünden gereinigt hat, bin ich reingewaschen. 어떤 사람 그럼 또 죄를 안 짓느냐? Einige fragen dann, aber sündigen wir nicht 예, trotzdem? 그것도 대답하겠습니다. Ja, auch darauf möchte ich 하나님 우리 antworten. 죄를 어떤 일정한 기간 죄만 사하는 게 아니고 Gott vergab unsere Sünden nicht nur für eine 우리 begrenzte 죄를 Zeit. 영원히 사했기 때문에 Gott vergab unsere Sünden für die Ewigkeit. 우리는 영원히 의롭습니다. Deshalb sind wir für immer gerecht. 그 히브리서 9장 12절에 In Hebräer Kapitel 9, Vers 12 steht, 염소와 송아지의 피로 아니하고 auch nicht mit dem Blut von Böcken und Kälbern, 오직 자기 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가시다. sondern mit seinem eigenen Blut ein für allemal in das Heiligtum eingegangen und hat eine ewige Erlösung erlangt. 구약 시대는 염소와 송아지 피로 죄를 사했습니다. Im Alten Testament vergab man Sünden durch das Blut von Böcken 이제 und Kälber. 염소와 송아지 피로 죄를 사하면 Als aber die Sünden durch das Blut von Böcken und Kälbern vergeben wurden, 죄가 사해집니다.
reinigt es nur die Sünden für eine bestimmte Zeit. Wenn man aber erneut sündigt, wird man erneut zum Sünder. Sie schlachteten die Lämmer immer wieder und wieder. Aber Jesus hat nicht durch das Blut von Böcken und Kälbern, sondern durch sein eigenes Blut, das Blut Jesu Christi, die ewige Erlösung erlangt. Die Welt unterliegt der Zeit. Die Zeit vergeht hier ständig. Wenn man ein Opfer bringt und opfert, wird das zur Vergangenheit. Wenn man wieder sündigt, muss man ein weiteres Opfer bringen, dann wieder und wieder. Ständig müssen Opfer gebracht werden, um gereinigt zu werden. Würde Jesus auf diese Methode unsere Sünden vergeben, könnte er unsere Sünde nicht abwaschen, selbst wenn er 1000-mal oder 10.000-mal für uns stirbt. Mit dem einmaligen Tod vergab er unsere Sünden für immer. Er ist auch nicht durch das Blut von Böcken oder Kälbern, sondern durch sein eigenes Blut ein für alle Mal in das Heiligtum eingegangen und hat eine ewige Erlösung erlangt. Halleluja. Halleluja. Der Herr vergab unsere Sünden für immer durch das ewige Opfer. Wenn Gott uns sieht, sind wir keine Sünder mehr, sondern Gerechte. Deshalb sagt Gott, dass wir gerecht sind. Deshalb sagt Gott, dass wir geheiligt sind. Deshalb sagt Gott, dass wir rein sind. Wenn Gott sagt, dass sie gerecht sind, dann sind wir gerecht. Wenn er sagt, dass sie geheiligt sind, dann sind sie heilig. Ich glaube nicht an meine eigenen Gedanken. Ich glaube dem Wort. Gott ist es doch, der rechtfertigt. Es ist Gott, der mich gerecht gesprochen hat. Ganz gleich, welche Sünde ich auch begangen haben mag. Wenn der Richter sagt, dass man gerecht ist, ist man gerecht. Gott ist der gerechte Richter. Dieser hat uns nicht ohne Grund gerecht genannt. Vielmehr nannte er uns gerecht, während er auf das Blut Jesu sieht. Auch jetzt gibt es Menschen, die sagen, dass sie Sünder sind. Das sei richtig. Aber es gibt auch einige, die wiederum sagen, ich bin ein Gerechter. Wenn sie die Vergebung der Sünden durch das Blut Jesu empfangen haben, sind sie gerecht. Es gibt Menschen, die gerecht geworden sind. Denn ihnen wurde die ewige Erlösung gegeben. So wurden wir für die Ewigkeit gerecht gemacht. Es ist unglaublich, denn wir glauben an diese Worte. Gott ist derjenige, der uns gerecht genannt hat. Wenn Gott sagt, dass sie gerecht sind, sind sie gerecht. Wir glauben an diesen Gott. Denke ich hierüber nach, kann ich nicht in Worten fassen, wie dankbar ich bin. Zuvor habe ich mit mir gerungen, geweint, gebeichtet, damit mir meine Sünden vergeben werden. Ich habe das alles getan, aber das konnte nicht die geringste Sünde von mir nehmen. Aber das Kreuz von Jesus wusch unsere Sünden weißer als Schnee. Wir sind rein geworden. Die Sünde. Ja, wir sind Sünder. Aber das Kreuz hat uns von allen Sünden reingewaschen. Für immer. Deshalb dürfen wir ein gesegnetes Leben vor dem Herrn führen. Ich danke Ihnen. Auf Wiedersehen. Dankeschön. Vielen herzlichen Dank. Das waren große und hoffnungsvolle Worte. Die Lehrsendung von Pastor Oksu Park zum Johannesevangelium wird jeden Freitag um 11 Uhr bei Rhein-Main TV ausgestrahlt. Diese können Sie sich jederzeit erneut auf dem YouTube-Kanal Good News Mission Germany anschauen. Rufen Sie uns bei Fragen oder Anregungen an. Gerne können wir Ihnen Publikationen von Pastor Park, unter anderem das Buch Buße und Glaube, zusenden. Wir freuen uns weiterhin auf Ihr Interesse und wünschen Ihnen Gottes Segen.